Aus dem Tagebuch des Robinson Crusoe. Es schläft in eines jeden Brust. Ein Hang zur Abenteuerlust. Und über kurz wohl oder lang. Bricht dann hervor der Sehnsucht Drang. Meist Unvernunft und Überlegung. Gerät die Seele in Bewegung. Und schwingt und wünscht sich fort und fort. An einen weltentlegenen Ort. Wohl kann dies mancher unterdrücken. Doch Robinson sollte es nicht glücken. Die wohlgemeinten guten Lehren des Vaters wollte er nicht hören. Es zog ihn in die Welt hinaus. Adi, du liebes Elternhaus. Doch anders, als er sich es dachte. Die Fahrt zur See sich für ihn machte. Mit Mann und Maus ging es Schifflein unter. Nur Robinson blieb heil und munter. Die Wellen spülten ihn ans Land. Wo er die schönste Insel fand. Ein kleines Reich, voll Busch und Baum. Erfüllt war nun sein Jugendraum. Hier war er Meister, König, Held. Der freiste Mann wohl auf der Welt. Nur dass er ganz und gar allein verursacht ihm erst arge Pein. Er rannte hin und rannte her. Als ob er ganz von Sinnen wär. Vernünftig wird der Mensch erst dann, wenn er nicht gut mehr anders kann. Und Robinson, durch Überlegen, fand in der Arbeit Wahnsegen. Er musste, wollt er existieren, mit Kopf und Hand sich tüchtig rühren. Ein Bastler ward er und geschickt. Wir sehen bald, wie's ihm geglückt. Drum wird gerühmt auch weit und breit des Mannes Handwerkstüchtigkeit. Als erstes schnitt er einen Knüttel, zur Selbstverteidigung ein Mittel. Ob diese Insel menschenleer? Die Frage peinigte ihn sehr. Dies brachte ihn in banges Grausen. Doch bald war er sich drüber klar, dass nichts davon vorhanden war. Ins Tagebuch schrieb er es täglich, was gut in seiner lag, was kläglich. Und so gewissenhaft und treu, als wären selber wir dabei. Es folgt deshalb auch dies Gedicht, genau dem Tagebuchbericht. Zum Schiff, mit dem er war gekommen, ist mehrmals flott er hingeschwommen. Es war gestrandet, wie bekannt, und steckte fest im Klippensand. Doch Werkzeug braucht er mancherlei, drum holte er's von dort herbei. Ein Hammer, eine Axt, zwei Sägen. Dies alles kam ihm sehr gelegen. Ja, Werkzeug braucht ein tüchtiger Mann, sonst fang er lieber gar nicht an. Und weiter aus des Schiffes Rumpf holt er die Balken, spitz und stumpf. Und baut daraus ein Floß, gar gut. Es trieb zur Insel durch die Flut. Was er im Schiffe fand an Essen, war wertvoll, drum sei's nicht vergessen. An Mehl und Zwieback Überfluss. Auch guten Rum und Spiritus. Sodann zwei Katzen, ein Hund, bracht er vom Schiff zur selben Stund. Der Hund ist selbst an Land geschwommen. Die Katzen mit dem Floß gekommen. Er machte dann noch ein Gefahrten zum Schiffe auf die gleichen Arten. Und brachte so sich in Besitz von Dingen, die ihm sehr zu nütz. Wie Kisten, Bretter, sonst Gehsachen. Und daraus ließ sich manches machen. Ein jeder braucht nun mal auf Erden ein Plätzchen, wo ihm wohl mag werden. Auch Robinson, fern vom Getriebe der Welt, ersann mit vieler Liebe, wo er am besten möchte ruhen, dass kein Geschöpf ihm Leid könnt tun. Und just in eine Felsennische zieht er bald ein mit Stuhl und Tische. Die beiden hat er selbst gemacht und wirklich gut zu Weg gebracht. Man sieht, ein ungeübter Mann wohl etwas Rechtes machen kann. Fällt's auch nicht auf den ersten Hieb. Gemach, es wird, mit Lust und Lieb. So saß er froh vor seiner Hütte, bei Hund und Katze in der Mitte. Doch eins trieb's mächtig ihn hinaus, sein Reich zu spionieren aus. Er sah dabei mit viel Vergnügen ein ganzes Rudel schöner Ziegen. Es folgt ihm eine Schritt für Schritt und lief auch bis zur Hütte mit. Herr Robinson, ein kluger Mann, trinkt Ziegenmilch, so viel er kann.
Gar vieles gab's auf seiner Insel. Zu schildern für des Malers Pinsel. Die schönsten Wiesen lagen hier. Und Wald mit mancherlei Getier. Die wilde Taube, Fuchs und Hase. Viel bunte Blumen in dem Grase. Ein Papagei, den Poll er nannt. Auf einem Bäumchen er ihn fand. War's auch zuerst nur Radebrechen. Am Ende lernt er leidlich sprechen. Und Robinson, so ganz allein, musst auch für dieses dankbar sein. Die Zeichenkunst liegt anfangs fern. Dem Ungeübten, der so gern sich auch einmal drin probierte. Und sei es, dass er nur skizzierte. Es führen Lust und Liebe still. Auch darin einen Mann zum Ziel. Um Robinson ist's uns nicht bang. Es lag in ihm Gestaltungsdrang. Er sah mit rechten Menschenaugen die Dinge, die fürs Herze taugen. Die Bäume, Büsche, Gräser, Steine. Und noch so vieles Groß und Kleine. Drum sehen wir auch bei Robinson so manches, was gelungen schon. Hierbei lernt er die Sachen schätzen. Und hatte daran viel Ergötzen. Und wurde Schönheit so gewahr. An Dingen, die sonst unscheinbar. Wie schön doch so ein Sperling ist. Wenn vieles an Drehmann vermisst. Auch was oft Unkraut wird genannt. Wie putzt es freundlich ödes Land. Dann zeichnet er mit vielem Fleiß. Den Papagei und auch die Geiß. Ist's auch noch derb und ungeschlacht. Verkündet's doch Talent mit Macht. Auch modellieren mit dem Ton. Erlernte unser Robinson. Und praktisch war der Mann auch hier. Er formte Töpfe und Geschirr. Denn er benötigt solche Sachen. Wie gut kann einer selbst sie machen? So macht der kleine Kunstbetrieb. Das Leben ihm gar traut und lieb. Es sucht der Mensch Veränderung. Ob er nun alt ist oder jung. Und wenn er lang an einem Ort, dann will er gern auch einmal fort. Den Wunsch hegt Robinson seit Jahren. Die Insel einmal zu umfahren. Zu dieser schönen Wasserreis. Bereitet viel er vor mit Fleiß. Ein Schifflein bauen ist nicht leicht. Mit vielem Schweiß doch wird's erreicht. Ein Baumstamm wird hierzu erwählt. Und mühsam gründlich ausgeschält. Solch Fahrzeug nennt man auch Pirogge. Bald schwimmt es auf der Meereswoge. Mit breitem Segel, Schirm und Mast. Und Proviant, so viel es fasst. Wie klein der Mensch, gewahrt erst der. Der einsam treibt im Weltenmeer. Nur Luft und Wasser überall. Umspannen da den Erdenball. Ein günstiger Wind ist sehr viel wert. Wenn einer so zu Wasser fährt. Und Robinson führt gut das Steuer. Denn darin ist er ja kein Neuer. So einfach doch, wie er's gedacht. Hat sich die Reise nicht gemacht. Gar böse Strömung zeigte sich. Auch Klippen, äußerst fürchterlich. Doch schließlich hat er sie bezwungen. Die Inselrundfahrt war gelungen. Noch mancherlei ist ihm passiert. Es sei darum hier kurz notiert. Wie Wilde sind zu ihm gekommen. Und wie er Freitag aufgenommen. Ein Schwarzer war es, guter Art. Der ihm ein Freund fürs Leben ward. Was viele Jahre nur einhoffen. Ist endlich doch noch eingetroffen. Ein Schiff erschien, und Robinson fuhr mit dem Freitag bald davon. Im Herzen prickelt es und zieht, wenn man die Heimat wieder sieht. Doch vieles trifft verändert an. Wer jung zog aus und kommt als Mann. Vielleicht war's gut, im heut'gen Treiben vom Robinson etwas zu schreiben und es mit Bildern schlicht zu putzen. Vielleicht kann es manchem etwas nutzen.